Herzlich willkommen zu «Zusammen im Zentrum». Das ist das Talkformat von der Plattform J. Heute habe ich ganz einen speziellen Gast bei mir. His name is Luca. Luca Hänni, herzlich willkommen. Ganz ein spezieller Typ, hockt hier. Ja. Jetzt ist der noch da. Hey, merci vielmals. Darf ich hier höckeln? Sehr gern, sehr gern. Ja, es gibt einiges, was wir mit dir besprechen können. Du bist, wie soll ich sagen, auf verschiedenen Ebenen unterwegs. Oh ja, es häuft sich. Es häuft sich. Wird es zu viel? Es wird nicht zu viel, aber ich mache es halt schon ein Moment. Eben. Man wird nicht jünger, gell? Und es kommt immer etwas dazu. Und ich mache vieles gern, was sehr toll ist. Und ja, ich habe es gern, mich immer wieder ein bisschen herauszufordern. Apropos, du hast bald Geburtstag und du wirst ja schon 31. Ja, du sprichst es an. Ja, auf die 40 zu. Die 40 zu, genau. Da ist man nicht mehr der 20er. Nein, es ist toll. Ich also glaube, ich kann dich beruhigen, du siehst aus wie 22. Oh Botz, der geht, der geht. Wenn ich mich noch rasiere, bin ich wieder 20. Genau. Ist der Bart noch vom Film irgendwie? Nein, der Bart ist eigentlich der, den ich immer habe, aber die Haare sind noch. Die sind noch vom der Danneli. Das ist noch der Danneli von Trub. Gut. Wie du weisst, habe ich in einem Kinofilm mitwirken. Ja, genau. Und ich habe es noch nicht richtig zum Coiffeur geschafft. Ich bin zum Überlegen, entweder so wie du. Ah, oh nein, das würde ich jetzt nicht mit dieser Haarpracht, das wäre schade. Okay, dann lasse ich sie noch ein bisschen dran, aber ich glaube, sie werden dann schon wieder braun. Aber es ist so ein Zeitchen her, Anfang September ist Schluss mit der Dreharbeit. Jetzt bist du ja schon öfters vor der Kamera gestanden für Videos, für Shows. Man kennt dich aus verschiedenen Formaten wie Dance, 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 Let's